Wie entzünden Sie den Ofen oder besser gesagt den Kamin, indem Sie zuerst auf diese Taste und dann auf diese Taste drücken, gleichzeitig, und die Fernbedienung auf den Ofen ausrichten. Dann hören Sie das Piepen, warten, halten die Taste weiterhin gedrückt, bis am Ofen die kleine Pilotflamme startet. Sehen Sie die Pilotflamme, dann können Sie die Tasten loslassen. Dann nichts machen, warten. Der Kamin startet automatisch nach ein paar Sekunden. Weiter warten, nichts tun. Genau. Jetzt können Sie, nach dem Entzünden des Kamins, können Sie über die Taste große Flamme, diese Taste kleine Flamme, können Sie die Flammengröße und damit die Temperatur im Raum regeln. Also nochmal zum Starten gleichzeitig diese Taste und diese Taste, sind beide verbunden durch diese Linie mit diesem Blitz. Das heißt, für Start so lange gedrückt halten und dabei die Fernbedienung unbedingt auf die Glasscheibe ausrichten und nicht zu weit weggehen. Circa halber bis 1 Meter. Beides gleichzeitig drücken, Piepton abwarten, die ganze Zeit gedrückt halten, bis die Pilotflamme erscheint, diese kleine bläuliche Flamme. Dann loslassen und dann alles andere läuft automatisch. Und jetzt können Sie groß oder klein stellen. Ne?